Heute geht es um die Frage, ob es Sinn macht, eine Yacht mit einer deutschen Stiftung oder einer Stiftung in Liechtenstein zu erwerben. Hierzu hat uns Ulrich eine Anfrage geschickt. Gerne, lieber Uli, wollen wir dir in diesem Video weiterhelfen und versuchen, deine Fragen zu beantworten. Uli aus München schreibt, dass er schon vor einigen Jahren eine nicht gemeinnützige deutsche Familienstiftung gegründet hat. Jetzt möchte er gerne eine Yacht kaufen für 10 Millionen Euro und ihm wurde geraten von einem Berater, dies über die Stiftung zu tun. Er fragt jetzt an, ob das eine gute Idee ist, eine solche Transaktion über die Stiftung zu tätigen. Übrigens, wenn auch du eine interessante steuerliche Frage hast oder eine Frage zum Thema Bankkonten, Plan B oder was auch immer und du möchtest, dass wir diese gerne in einem unserer Videos besprechen, natürlich anonymisiert, das ist ja völlig klar, dann würde ich mich freuen, wenn du uns dazu schreibst. Auf der Webseite Perspektive Ausland findest du Formulare, wo du Themen vorschlagen kannst. Da steht auch eine E-Mail-Adresse, wenn du lieber E-Mailst. Wir freuen uns sehr über rege Zugänge. Natürlich können wir nicht versprechen, dass wir zu allen Themen hier Videos veröffentlichen, aber es ist natürlich immer eine Inspiration und meistens kommen aus diesen Anfragen die interessantesten Ideen für Videos. Also ich lade dich ein, schreib uns eine E-Mail, füll das Formular auf unserer Webseite aus und wenn wir können, werden wir dazu gerne ein Video machen, so wie in diesem Falle hier zu Uli aus München. Nun, lieber Uli, ich finde es sehr interessant, dass du hier den Tipp bekommen hast, eine Yacht über eine deutsche Stiftung einzukaufen. Meiner Erfahrung nach ist es so, dass die meisten Menschen, die über Yachten reden, in diesem Umfeld hier, wenn es um Firmengründung, Steuern geht und so weiter, von Yachten ziemlich wenig Ahnung haben, wahrscheinlich noch nie selbst einen Fuß auf eine Yacht gesetzt haben. Ich bin definitiv auch kein Yachtexperte, aber wir waren in der Tat schon involviert, insbesondere über unser Büro in Malta, in den Kauf einiger Yachten hier für Mandanten. Und da habe ich schon so ein paar Dinge tatsächlich mitbekommen, ein paar technische Details. Das Ganze ist ziemlich komplex, das muss man sagen, und aufwendig. Und oftmals helfen hier tatsächlich irgendwelche Schlagwörter nicht, denn der Teufel steckt tatsächlich im Detail und es geht um sehr viel Geld. Zunächst mal würde ich erstmal generell die Frage stellen, macht es Sinn, eine Yacht zu kaufen oder nicht? Das würde ich hier mal ganz grundsätzlich zur Debatte stellen. Was denkst du dazu? Sollte man das tun oder nicht, wenn man das Geld hat? Ich denke, nein. Grundsätzlich macht es keinen Sinn, eine Yacht zu kaufen, außer du verbringst tatsächlich mehrere Monate im Jahr auf diesem Boot. Ansonsten ist es immer sehr viel günstiger, ein Boot oder eine Yacht zu chartern. Glaub mir. Also nur um übers Mittelmeer zu schippern hier für ein paar Wochen im Sommer, da macht es wirtschaftlich natürlich keinen Sinn, eine Yacht zu kaufen. Mir ist natürlich völlig klar, es geht ja nicht immer nur um rationale wirtschaftliche Fragen. Vielfach möchte man sich einfach sowas gönnen. Vielleicht hat man ein Unternehmen zum Beispiel verkauft, hat dort einen großen Betrag an Geld und zur Belohnung kauft man sich eine Yacht. Okay, das kannst du natürlich machen. Das muss ja dann auch keinen wirtschaftlichen Sinn machen, sondern das macht man dann einfach aus Jux und Dollerei. Aber wie gesagt, wirtschaftlich macht es vielfach keinen Sinn. Das muss man sagen. Also das heißt, bevor du, Uli, wirklich hier die Entscheidung triffst, die Yacht zu kaufen, würde ich mir tatsächlich zunächst mal überlegen, bringt das wirklich was? Wäre nicht besser, hier regelmäßig Boote zu chartern, wenn du mit Freunden, mit Familie hier um die Welt schippern möchtest. Aber mal angenommen nun, dass du eine solche Yacht kaufen willst, ein solches Boot kaufen willst, dann ist natürlich tatsächlich die Frage, ob es Sinn macht, das über eine Stiftung zu tun. Ja, grundsätzlich unser Ansatz wäre nun zu sagen, dass man letztlich in einer Stiftung nur Vermögen hat, nur Vermögenswerte hat, also Dinge, die im Wert steigen. Eine Yacht, wenn du sie neu kaufst, kannst du davon ausgehen, sie verliert im ersten Jahr mindestens 20% an Wert. Das kann man nicht für alle sagen. Vielleicht, wenn du irgendwie eine klassische alte Yacht kaufst, dann hat sie vielleicht einen Oldtimer-Wert. Okay, aber wenn du jetzt ein neues Boot kaufst, kannst du davon ausgehen, sie verliert 20% an Wert. Und dann musst du dich natürlich fragen, wie sinnvoll das ist, das tatsächlich in der Stiftung zu machen. Denn die Stiftung hat ja einige steuerliche Vorteile.
Sie kann zum Beispiel Immobilien steuerfrei verkaufen, so auch wie natürliche Personen. Sie kann zum Beispiel Aktien zu sehr günstigen steuerlichen Konditionen 1% hier veräußern, so wie eine GmbH. Macht es jetzt wirklich Sinn, dieses kostbar erarbeitete Vermögen, was du in dieser Stiftung hast, dann hier zu verballern für eine Yacht, die im Wert fällt? Ich frage mich, ob das wirklich sinnvoll ist. Aber die größte Krux ist natürlich die Umsatzsteuer, denn du musst ja in der Stiftung die Umsatzsteuer für diese Yacht bezahlen. Das heißt, wenn die Yacht 10 Millionen kostet, zahlst du entweder nochmal 20% Umsatzsteuer drauf oder in diesen 10 Millionen sind die Umsatzsteuer schon enthalten. Die bekommst du ja nicht zurück mit der Stiftung. Also das halte ich für eine ganz schlechte Idee, daher eine Yacht über eine Stiftung zu kaufen. Jedenfalls eine Yacht, die EU-Gewässer befahren soll, denn wenn du diese Yacht natürlich nur in der Karibik verwendest, ist ja die Umsatzsteuer dort kein Thema. Ich persönlich kenne niemanden, ich kenne keinen Yachtbesitzer, der eine Yacht über eine Stiftung gekauft hat. Wenn du einen kennst, dann würde ich mich freuen, wenn du mir einen Kommentar hinterlässt. Würde mich sehr interessieren. Ich habe einige Artikel im Internet dazu gefunden, wie die superreichen Amerikaner Bill Gates oder Jeff Bezos das mit ihren Yachten machen, dass diese vielfach zum Beispiel in Trusts hier hineingegeben werden. Nun, ein Trust ist etwas ganz anderes als eine Stiftung. Das musst du wissen. Ein Trust ist keine natürliche Person, sondern lediglich ein Vertrag. Ein Trust hat auch keine effektiven steuerlichen Vorteile. Ja, wenn du zum Beispiel Aktien in einen Trust hineingibst, also ich rede jetzt von einem amerikanischen Trust und diese Aktien werden dann verkauft, dann gibt es hier keine begünstigte Besteuerung wie in der Stiftung zum Beispiel, sondern der amerikanische Trustee muss dann darauf Steuern bezahlen. Auch persönliche Holdinggesellschaften gibt es in den USA nicht, denn sie werden steuerlich benachteiligt. Ja, du hast richtig gehört. Also das bekannte deutsche Holdingmodell, wo man so seine persönliche Holdinggesellschaft hat und darunter ist dann eine operative GmbH und man nutzt letztlich hier die Holding, um dann zu investieren, um dort Geld anzusammeln, sozusagen als Sparbüchsen GmbH. Das gibt es in den USA nicht, denn auf die nicht ausgeschütteten Gewinne von solchen sogenannten Personal Holding Companies wird dennoch steuerfällig, also auf die nicht ausgeschütteten Gewinne. Ja, weil genau das amerikanische Finanzamt solche Konstellationen vermeiden will. Natürlich in den USA gibt es keine Mehrwertsteuer nach europäischem Modell, dort gibt es eine Sales Tax, die ist vielfach natürlich sehr viel niedriger. Da sprechen wir von 3, 4, 5%, vielleicht manchmal 8%, aber eben nicht 20 wie in der EU. Aber ansonsten nutzen hier die amerikanischen Milliardäre auch keine Steuervorteile, wenn es um die Gestaltung solcher Trusts geht. Möglicherweise dann bei der Nachlassplanung, möglicherweise, weil man dann Erbschaftssteuer regeln oder vermeiden kann. Das ist eine andere Sache, aber nicht die Ertragssteuer. Ich kann dir sagen, was Mandanten von uns gemacht haben, die sich überlegt haben, ich hätte gerne eine Yacht, ich möchte keine Yacht chartern. Wie kann ich das wirtschaftlich besonders attraktiv gestalten? Nun, die meisten Mandanten, die so vorgehen, die gründen ihre eigene kleine Chartergesellschaft. Vielfach werden hierfür maltesische Gesellschaften übrigens verwendet. Warum? Das hat übrigens der Professor Yoon in einem Video neulich ziemlich gut erklärt. Dieses Video verlinke ich hier mal hinein. Der bekannte Steuerberater Yoon, viele von euch werden ihn von YouTube kennen. Wir haben solche Modelle hier aufgesetzt für Mandanten in der Vergangenheit. Also das heißt, du gründest eine Gesellschaft, keine Stiftung, eine Gesellschaft und diese Gesellschaft ist operativ als kleine Chartergesellschaft tätig. Mit dieser Gesellschaft kaufst du dann die Yacht. Diese Gesellschaft könnte natürlich theoretisch einer Stiftung gehören. Natürlich, das ginge. Aber auch hier würde man sich eben fragen, ob es aufgrund der Tatsache, dass es ja letztlich hier um ein Produkt geht, was an Wert verliert, tatsächlich Sinn macht. Aber vielleicht gibt ja die Stiftung ein Darlehen zum Beispiel an diese Chartergesellschaft. Das wäre eine Struktur, die könnte interessant sein. Was ist der Vorteil, wenn du tatsächlich vorhast, hier dein Boot zu verchartern, wenn du es nicht brauchst? Dann kannst du hier die Vorsteuer zurückfordern, denn du kannst das Boot umsatzsteuerfrei per Reverse Charging einkaufen. Ja, also mal angenommen, du kaufst mit der maltesischen Gesellschaft eine Yacht in Deutschland,
dann wird hier Reverse Charging angewandt. Das heißt, die Umsatzsteuer wird nicht fällig. Aber wie gesagt, das geht natürlich nur, wenn du tatsächlich planst, hier das Boot zu verchartern. Sonst funktioniert es nicht, weil ansonsten ist es ja keine geschäftliche Ausgabe. Wenn du das Boot dann selbst nutzt, dann charterst du es im Grunde von deiner eigenen Gesellschaft. Und du musst dann auch an deine eigene Gesellschaft eine Chartergebühr, die marktüblich ist, bezahlen, inklusive der Umsatzsteuer. Sonst funktioniert es wieder nicht. Aber diese Mittel hast du ja dann in der Gesellschaft und dann kannst du diese Mittel zum Beispiel verwenden, um das Boot zu warten, zu unterhalten, Reparaturen vorzunehmen. Und auch hier kannst du ja dann in der Regel immer die Vorsteuer ziehen bei diesen Ausgaben. Es muss natürlich auch nicht unbedingt eine maltesische Gesellschaft sein, es kann auch eine andere Gesellschaft sein, aber eben die maltesische Gesellschaft bietet ganz interessante Vorteile an, besonders dann für die Eigennutzung. Schau dir mal dieses Video hier vom Steuerberater Jun an, was ich hier in unserer Beschreibung dieses Videos verlinken werde. Also summa summarum, meiner Meinung nach, ich lasse mich gern eines Besseren belehren, keine gute Idee, eine Yacht über eine Stiftung zu kaufen, insbesondere aufgrund der Tatsache, dass die Yacht an Wert verliert und eben man dieses große umsatzsteuerliche Problem hat. Ich würde hier immer auf andere Strukturen zurückgreifen und eben, wenn du es besonders clever machen willst, dann biete dein Boot zum Charter an, dann kannst du hier tatsächlich Kosten sparen. Wie gesagt, du kannst dann Dinge wie die Instandhaltung natürlich von der Steuer absetzen. Und du kannst ja beständig dann dir die Mehrwertsteuer sparen, die ja doch ein ziemlich großer Kostenbatzen ist. Nun, lieber Uli, damit sind wir am Ende unserer Ausführungen angelangt. Ich hoffe, das Ganze hat dir geholfen. Ich hoffe, du kommst jetzt mit deiner Entscheidungsfindung weiter. Ich würde dir auf jeden Fall raten, dich hier von deinem Steuerberater und Rechtsanwalt beraten zu lassen. Das ist etwas, was man sehr genau kennen und prüfen muss. Wir arbeiten übrigens selbst hier mit Anwälten zusammen, die auf das Thema Yachten spezialisiert sind, auch mit deutschen Anwälten. Dort haben wir einen Kollegen in Hamburg, der Henning, der hier ziemlich versiert bei dem Thema ist, selbst ein begeisterter Segler. Der praktiziert nicht nur in Hamburg, sondern auch in Südfrankreich, hat lange in Singapur gelebt, kennt sich mit dem ganzen Thema Yachten sehr gut aus und kann dir hier eine ausgezeichnete Rechtsberatung bieten. Wenn das Themen sind, mit denen auch du dich auseinandersetzt und du dir überlegst, wie du Vermögen intelligent strukturieren kannst, steuerlich optimieren kannst, aber dennoch rechtlich und wirtschaftlich auf der sicheren Seite bist, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Links dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei zu helfen, im Ausland legal ihre Steuerlast zu optimieren, einen Plan B zu etablieren, neues Vermögen aufzubauen, Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.